Die Freizeitparksaison geht zu Ende in Mitteleuropa. Natürlich nicht bei allen Freizeitparks. Die meisten sind jetzt schon geschlossen, aber auch nicht alle. Zum Beispiel Tripsdrill macht ja dieses Wochenende noch mal ein bisschen länger und eine extra Gaudi, haben wir im letzten Video drüber gesprochen. Nichtsdestotrotz passiert einiges, worüber wir jetzt hier in diesem Video sprechen müssen. Und bevor das Ganze passiert, haben wir einen kleinen Teaser von Intermin Amusement Rides, den wir euch zeigen wollen zum UFO. Da könnt ihr mal kurz reingucken und mitspekulieren, was das Ganze eigentlich ist, was das zu bedeuten hat. Und ein bisschen was dazu sage ich aber auch noch am Ende mit ein paar ernsten Worten. Aber erstmal Teaser ab, Intro ab und dann sehen wir uns hier wieder. Mahlzeit, herzlich willkommen beim Retro Video Magazin und einem neuen News-Video meinerseits. Und das war der Teaser zum UFO von Intermin Amusement Rides. Werden wir in naher Zukunft euch auf jeden Fall noch mal ein bisschen mehr abholen, was das Ganze denn ist. Kleine, coole Teaser-Kampagne. Wie gesagt, gleich am Ende des Videos noch mal ein paar ernste Worte meinerseits dazu. Und ansonsten vorneweg erstmal vielen, vielen lieben Dank an Aufwind Rides. Die sind dem Sponsor des Videos hier und jetzt und machen möglich, dass wir das hier wieder komplett vollpacken konnten mit ganz vielen Themen, über die wir jetzt sprechen müssen, was so in der letzten Woche passiert ist. Und in der vergangenen Woche habt ihr auch gesehen, wir haben euch ein Video mitgebracht zu Hofis Erlebnispark, ein neuer Freizeitpark, der gerade in Deutschland entsteht. Auf Facebook ziemlich wilde Kommentare, das ist auch ein bisschen das Klischee, was Facebook so hat, aber okay, da kann ich jetzt auch nichts für. Aber da habt ihr auch schon gehört, dass Aufwind Rides nächstes Jahr dorthin eine neue Attraktion liefern werden und das ist nicht alles, was Aufwind nächstes Jahr macht. Da halten wir euch auf dem Laufenden, werden das zeigen und berichten. Bin ich sehr gespannt drauf, habe ich Bock drauf. Und in diesem Sinne vielen lieben Dank an Aufwind Rides für das Supporten und Unterstützen dieses Videos und wir starten jetzt endlich auch ins erste Thema. Ist aber auch nicht so schlimm, weil ihr habt ja Sprungmarken unten und könnt euch daran ja orientieren. Und wir kommen zum Super Giro Tower. Intermin Amusement Rides haben nicht nur diesen Teaser am Start, sondern es hat eine neue Attraktion eröffnet und zwar einen Super Giro Tower. Und zwar im Parque Uniparias in Brasilien. Und das Ganze ist ein neu eröffneter Super Giro Tower mit einer Höhe von 53 Metern. Aber man befindet sich am höchsten Punkt auf 240 Metern über Meeresspiegel. Um übrigens zu dem Turm zu kommen, fährt man voll geil mit einer Seilbahn schon da hoch. Und dieser Aussichtsturm steht auf dem Berggipfel von Morro da Arganda. Und pro Runde können 50 Personen mit in der Kabine fahren, die komplett klimatisiert ist, sich um 360 Grad dreht und auch ein LED-Paket bekommen hat, also der ganze Turm hat ein LED-Paket bekommen und der Turm hat auch wirklich einen sehr kleinen Footprint und passt perfekt auf diese wenig vorhandenen Platzgegebenheiten dort vor Ort oben auf dem Berggipfel. Und das gibt halt einen einmaligen Panoramablick, entweder über üppige Wälder oder den Ozean. Vielleicht wirkt das Ganze erstmal auf den einen oder anderen ziemlich bunt, sind aber die Unternehmensfarben von Parque Uniparias und das Ganze bildet eine neue, lebendige Skyline. Und natürlich für alle Foto- und Videografen total geil so ein Turm, aber auch für Naturliebhaber oder wenn man einfach nur atemberaubende Landschaften sehen möchte. Also für jeden ist da was geboten. Das nächste Thema ist Efteling und das jetzt ohne tolle Überleitung, auch wenn man sich da etwas zusammenstümpern könnte von Intermin zu Danse Macabre, nämlich eine Attraktion, die ich unbedingt noch mal fahren möchte, die von Intermin Amusement Rides in Efteling installiert wurde und einfach crazy ist und anders und weltweit einmalig. Und da hat man auch die Gelegenheit zu, denn Efteling hat einfach immer auf. Und auch dieses Jahr heißt es wieder Welt voller Winterzauber in Efteling. Und vom 10. November bis zum 1. Februar 2026 gibt es wieder das Winter-Opening vom Freizeitpark Efteling in den Niederlanden. Attraktionen sind soweit witterungsbedingt möglich alle geöffnet und vieles davon ist auch winterlich dekoriert. Und für ein schönes Winter-Event gibt es natürlich auch noch richtig viele Shows und Entertainment zusätzlich und das im winterlichen Look. Und natürlich ist Efteling auch stark und bekannt für seinen Märchenwald. Und im Märchenwald gibt es ja seit diesem Jahr die Prinzessin auf der Erbse als neues Märchen und die Prinzessin auf der Erbse wird jetzt ihren ersten Winter in Efteling haben und den ersten Winter gibt es auch für das neu eröffnete Efteling Grand Hotel direkt am Park, im Park, das neue große Hotel, was unglaublich gut aussieht. Und wenn ihr Silvester feiern wollt, könnt ihr das in Efteling übrigens auch und da hat der Park von 19 Uhr bis 1 Uhr nachts geöffnet. Und wenn wir schon bei Winterevents in Freizeitparks sind, darf Movieparks Hollywood Christmas natürlich nicht fehlen. Und das Ganze ist kein schönes, jedes Winter-Event, sondern Weihnachten.
American Christmas for the Fullest, komplett US-kitschiges Weihnachten. Das feiert man im Moviepark Germany in Bottrop. Als Filmpark mit amerikanischer Identität muss das auch so sein und ist einfach auch was anderes und jetzt nicht dieses neutrale, schöne Winter-Event, sondern Weihnachten, Christmas. Und der amerikanische Weihnachtsfilm zum Selbsterleben startet dieses Jahr zum 3. Mal und beginnt am 28. November und geht dann bis zum 5. Januar. Und auch dort gibt es dieses Jahr wieder einiges Neues, zum Beispiel im Time Riders Gebäude Movieparks Santa's Experience, und da reisen die kleinsten Gäste in 3 Minuten von Hollywood in Germany zum Nordpol und das temporär für 2 Stunden am Tag und ist abcharged und dann switcht das Ganze. Werden wir uns mal vor Ort angucken, was das da genau auf sich hat. Dann gibt es im Roxy 4D den 4D-Film Scrooge 4D, A Christmas Carol. Dann die Illusionsshow The Great Christmas Magic Show bei Christian Fahler. Live-Gesang gibt es mit Tune In for Christmas Gesang und Akrobatik-Show gibt es mit Christmas Sparkle, A Light for Everyone, und an einigen Eventtagen gibt es den Gospel-Chor Leslie B. Harmonies. Wie geil ist das bitte? Gospel-Chor zu Weihnachten. Passender geht's ja fast gar nicht mehr. Passender geht's auch nicht bei meinem T-Shirt. Und wenn ihr auch so einen geilen Zwirn für die Weihnachtsfeier haben wollt oder überhaupt, um besser auszusehen, gibt es neue Shirts von uns in 3 verschiedenen, teilweise sehr freshen Farben und 2 verschiedenen Designs bei uns im Shop, ridereview-shop.de. Checkt das gerne mal aus und checkt auf jeden Fall auch die Beschreibung aus. Da sind nochmal alle Details zur Qualität und Dicke der T-Shirts sowie auch die Größentabelle, damit ihr für euch die richtige Größe auschecken könnt. Von XS bis 5XL haben wir alles mit am Start. Größentabelle auschecken halt auch, weil die sind vielleicht ein bisschen schmaler, aber auf jeden Fall länger geschnitten, die T-Shirts, damit, wenn ihr die Ärmchen hochhebt, der Bauch nicht raushängt, oder wenn ihr euch bückt, der Hintern nicht raushängt. Das ist, glaube ich, ein ziemlich wichtiges Feature bei T-Shirts, was oft vergessen wird, wenn die einfach nur so viereckig geschnitten sind. Wir sind hier ein bisschen länger unterwegs. Und wenn ihr was richtig Cooles unterm Weihnachtsbaum liegen haben wollt, entweder für euch selbst oder für eure Liebsten, es gibt unser erstes eigenes Buch, Australia Amusement Tour, ein Achterbahn-Roadtrip durch den roten Kontinent. Könnt ihr noch vorbestellen. Stand jetzt sieht es so aus, dass wir das Ganze limitieren auf 150 Exemplare, und das ist es dann. Stand jetzt, außer er eskaliert jetzt komplett. Aber das heißt, wenn die weg sind, dann sind sie weg und dann kommt auch nichts Neues irgendwie nach. Checkt das gerne aus. Ja, ist natürlich ein bisschen schwierig. Wir haben hier noch nichts in der Hand. Anfang Dezember sollen wir die haben und dann gehen die Bücher auch direkt zu euch raus. Checkt auch da nochmal die Beschreibung wegen der Vorbestellungsdetails. Aber noch kurz zum Buch. Das ist nicht nur gefüllt mit Text zu unserer Australien-Tour, sondern auch mit sehr vielen exklusiven Fotos, die wir noch nirgendwo gepostet haben. Und on top ist im Buch ein QR-Code, und wenn ihr den scannt, bekommt ihr den Download-Link zu einem MP3-File und das ganze Buch als Hörbuch nochmal on top zusätzlich dazu, und könnt euch, glaube ich, 3,5 Stunden oder was ein Hörbuch auch noch reinziehen und dabei blättern und die Bilder gucken, zum Beispiel. Aber wie gesagt, wir haben alles geordert, es wird nichts verschoben, denn wir sind ja nicht im Plopsaland Deutschland. Da gibt es jetzt aber für 100% Wolf, die neue Familienachterbahn, ein offizielles Eröffnungsdatum, und das wird der 27. März 2026. By the way, ist der Extreme Spinning Coaster nicht komplett abgesagt, nur gibt es aktuell keine öffentlichen Zeitpläne, wann wo was kommen soll. Da sind ja einige von euch fest überzeugt davon, dass diese Bahn gar nicht mehr kommt. Was aber kommt, ist der Winter und die Winteröffnung vom Mayaland Pfalz. 3 Welten, ein Erlebnis, das ist so ein bisschen das Motto vom Plopsaland Deutschland bzw. Mayaland Pfalz. Die haben nämlich auch im Winter jetzt geöffnet, und das an jedem Freitag, Samstag und Sonntag. Und dann wetterunabhängig gibt es Plopsa Indoor. Da könnt ihr in diese Halle, könnt Achterbahn fahren, Karussell fahren, spielen. Es gibt aber auch das Mayaland draußen, und da sind nochmal 12 Attraktionen, die gefahren werden können. Und erstmalig dieses Jahr die Schlümpfe Adventure, der neue umgestaltete Dark Ride im Plopsaland Deutschland, ist auch inkludiert, und damit vielleicht meine Chance, das Ganze dieses Jahr noch zu fahren, weil wir es zeitlich einfach nicht geschafft haben, vorher vorbeizukommen. Wo man 2026 vorbeifahren sollte, ist das Freizeitland Geiselwind, die nämlich nächstes Jahr 5 Neuheiten bringen. Im letzten News-Video haben wir ja schon darüber gesprochen, welche Achterbahn 2026 im Freizeitland Geiselwind eröffnen wird, und zwar die Wilde Hilde aus dem Schwabenpark, ein RAS Rides Roller Bowl. Wechselt einmal so in Deutschland die Station. Außerdem heißt es noch, die Dinos kommen, und zwar in Tukis
Bauernhof. Das klingt erstmal ein bisschen komisch. Tukis Dino Farm wird das Ganze heißen. Und das sind keine normalen Dinosaurier, sondern es gibt den Bananosaurus oder den Tomatodon und viele andere seltsame Namen. Und indoor entsteht auf 1000 Quadratmetern Spielfläche auf 3 Etagen ein wetterunabhängiges Angebot für die kleineren Gäste. Das ist aber noch nicht alles, sondern es gibt jetzt auch schon die dritte Neuheit im Freizeitland Geiselwind für 2026 und zwar einen neuen Dark Ride, die Ravenmoor Academy, und es wird magisch, geheimnisvoll und angenehm schaurig. Neben dem Horrorlazarett entsteht eine neue Themenwelt und dazu gibt es dann ein ganz neues Schlossgebäude und einen großen 2500 Quadratmeter Schlosspark, eine Aussichtsetage, von der aus man das ganze Areal überblicken kann, und natürlich den Dark Ride selbst mit einem Full-Motion-Fahrsystem. Und das Fahrzeug sieht man auch schon bei diesem Artwork hier vom Freizeitland Geiselwind. Super spannend, habe ich Bock drauf. Und über die beiden weiteren Neuheiten, die kommen, werden wir natürlich auch hier im Video sprechen. Ihr abonniert den Kanal, um das nicht zu verpassen und überhaupt um das Ganze zu supporten. Das kostet euch nichts, bringt uns aber auf jeden Fall weiter. Und wir wollen nicht unbedingt an der Abonnentenzahl kratzen, die der nächste Protagonist hier im News-Video hat. Und zwar Mr. Beast und sein eigener Freizeitpark. Beastland soll ein neuer Freizeitpark werden vom YouTuber Mr. Beast. Und warum wollen wir jetzt nicht unbedingt an der Abozahl kratzen? Der gute Kollege hat 400 Millionen Abonnenten auf YouTube und ist damit der größte Kanal der Welt. Und das reicht dafür, um in Saudi-Arabien, in Riyadh, einen eigenen Freizeitpark zu bekommen. Das Ganze soll jetzt nicht unbedingt so ein klassischer Freizeitpark werden, sondern eher so eine Mr. Beast Experience, aber trotzdem mit Fahrgeschäften. Man weiß auch nicht, ob Achterbahnen eventuell dazukommen. Natürlich hat ein Artwork die MK 1200 Schiene im Hintergrund. Es geht nichts auf dieser Welt ohne dieses Schienenprofil. Aber es soll so eine Mischung aus ja, was zum Gucken, Games und Fahrgeschäften werden. Und deswegen gibt es auch so eine Preisstaffelung. Es gibt für 7 US-Dollar den Eintritt nur in diesem Park. Da kann man allerdings machen. Für ein paar Dollar mehr kann man ein paar Games machen. Und für 65 Dollar kann man alles machen und alle Fahrgeschäfte nutzen, die da wohl kommen sollen. Es gibt verschiedene Medienberichte dazu, es gibt eine Homepage dazu, es gibt Posts dazu. Mehr ist aber auch nicht bekannt und das Ganze soll aber jetzt im November auch schon eröffnen. Ich bin sehr gespannt, werden wir versuchen, euch irgendwie auch abzudaten, was da jetzt genau geht. Ich weiß nicht, ob das irgendwie Thema für euch ist. Ich wollte es auf jeden Fall mal hier mit ins Video reinpacken. Neue Kirmeswasserbahn in Deutschland. Vedora Island von Toni Sommerer kommt neu 2026 auf die Festplätze. Und das ist die interaktive Wildwasserbahn. Und zwar im Dino- und Dschungeloptik. Mit einem Dino-Animatronic-Kopf, der gleichzeitig auch ein Wasserfall ist. Verschiedensten Zielen auf der Strecke, die man treffen muss. Und natürlich auch mit Parcours-Elementen im Bahnhofsbereich. Crazy, mit so einer großen und voll thematisierten Wasserbahn jetzt auf die Reise zu gehen. Bin ich gespannt, das Ganze mal dann live zu sehen. Artwork ist natürlich immer vielversprechend. Wie wird es dann final aussehen? Da bin ich sehr gespannt. Gucken wir uns hoffentlich mal an, wenn wir da irgendwo mal irgendwie vorbeikommen. Spandauer Winterland, das ist auf jeden Fall auch spannend. Weihnachtskirmes in Berlin haben wir ja auch schon mal besucht. Ich kann hier euch auch ein Video verlinken. Und jetzt wird es wirklich wild. Es wird richtig, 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 richtig wild. Denn es gibt so ein paar Buzzwords. Weltpremiere, etwas völlig Neues. Noch nie zuvor irgendwo auf der Welt zu sehen. Weltpremiere exklusiv in Spandau. Damit wirbt die Seite. Ich bin mir sicher, dass jeder von euch sofort weiß, worum es hier eigentlich geht. Und das ist dann ein großes Problem, wenn das so eine Weltpremiere ist, die man noch nie zuvor irgendwo auf der Welt gesehen hat. Und das soll es sein. Vielleicht bin auch ich blöd und habe keine Ahnung, aber irgendwie habe ich das Gefühl, dass ich so etwas schon gesehen habe und ich suche da noch die weltweite Einmaligkeit. Wenn ihr es wisst, die Kommentarsektion gehört euch. Und damit dann auch noch mal ganz kurz zum Intermin-Teaser vom Anfang. Und fast immer passiert genau das, was jetzt auch wieder passiert ist. Und ich finde es einfach nervig und möchte es einfach auch mal mit euch teilen. Und zwar bekommt man ab und an im Vorfeld Sachen geschickt. Und ey, hier, ihr habt das jetzt schon mal. Am so und so vielten mit diesem Datum um so und so viel Uhr mit dieser Uhrzeit zu dieser und dieser Zeitzone darf das Ganze dann veröffentlicht werden. Zum einen ist das natürlich der Marketingplan von denjenigen, die das versenden, dass das erst dann geteilt wird. Zum anderen ist das halt gleiches Recht für alle. Das bekommen mehrere und dann können alle gleichzeitig posten und nicht der als erstes sein E-Mail-Postfach gelesen hat, hat jetzt den Vorteil. Und fast jedes Mal, wenn sowas ist, gibt es immer diese Kandidaten, diese Kollegen, die das sofort raushauen, damit sie die Ersten sind.
Und das ist total nervig und schade. Denn sowas und auch viele andere Sachen, die oft passieren, sorgen dafür, dass ihr viel weniger zu sehen bekommt. Es viel weniger Einblicke gibt, viel weniger vorab schon mal und das alles mehr beschränkt wird und man dann damit klarkommen muss, was irgendwann einfach so für jeden gleichzeitig veröffentlicht ist. Und da geht auch für euch der Spaß flöten. Das einfach mal so am Rande. Und jetzt wünsche ich euch trotz allem noch viel Spaß mit all den anderen Videos, mit dem Wochenende und mit weiß ich nicht, was ihr alles noch so vorhabt. Und natürlich bei uns im Shop. Supportet das Ganze. Und ansonsten bin ich raus. Ihr seid die coolsten. Euer Bro fürs Radio Videomagazin.